Ich bin ja heute, muss vielleicht sagen, mit dem ÖV gekommen, weil ist in meinem Fall gescheiter. Nein, ihr wisst ja, wir Mobility fahren, wir machen es im Fall nicht extra. Nein, wenn ihr das nächste Mal einen so einen roten vor dran habt mit dem weißen Kleber, nicht sofort auf die Hupe. Wir machen es im Fall nicht, wir können einfach nicht besser Auto fahren. Und jetzt bin ich eben mit dem ÖV gekommen, ich eben, fahre selber nicht grosses Auto, nein, aber vorletzt in Bernbiet, nicht mit der Kollege mit von Münchenbuchsee bis gegen Ostermundigen über, Heimatland. Jetzt hat der ein Navi in seinem Karren, gell? So ein Ding, so ein Navigationsgerätchen, wo Berndeutsch mit ihm redet. Also, davor solltet ihr das Süfferli ein links haben. Ehrenwort, ich hab's fast nicht geglaubt. Ey. Nein, nicht von in 80 Metern links abbiegen. Nein, du. Also, davor solltet ihr das Süfferli ein links haben. Nein, das ist jetzt der Gipfel vom Föderalismus, oder? Ein berndeutsches Navi. Gut, ich meine, die Thurgauer sollte es natürlich das schon nicht. Das käme nicht gut an im Bernbiet. Ja, aber du denkst, ja, vielleicht ist ja das eine Marktlücke, oder? Vielleicht kannst du jetzt das Solothurnisch anbieten, Glarnerisch oder Walliser Dialekt, jedem sein Navi. Ja, die täten es dann am gescheitsten mit dem Salzgeber einspielen. Könntest du da vorne bitte rechts abbiegen, aber wir sind ein bisschen, ist eine hure scharfe Kurve. Nein, jedem sein Navi, oder? Wir müssen aufpassen, gell, dass nicht noch der Constantin vom FC Sitten mit Gin und Ferrari mit 180 im Brief reisen. Etwa noch Freisinger auf dem Nebensitz. Nein, jedem sein Navi, oder? Jetzt der Dings, hast du gelesen, da der Schwinger. Bösch, Daniel. Der, der da die Unspunnen gewonnen hat. Sagt doch der von letztem Interview, oder? Haben sie noch gefragt im Blick, was er denn erotisch finde, sagt er. Also die Stimme von seinem Navi, he? Hat er gesagt. Der Bösch, Daniel. Die Stimme von seinem Navi, die sei so sexy. Nein, das sei richtig gehend erotisch. Ja, aber du denkst, ja, wenn jetzt der ins Puff geht, oder? Geht dieser offenbar einfach ein bisschen mit seinem Toyota Land Cruiser über Land. Und nein, und dann da die eine Partei, gell? Die wären natürlich froh, sie hätten das Navi, ohne die ganze Zeit nur sagt, rechts abbiegen! Gut, aber dann natürlich nicht als ausländisch, es fehlt sich noch. Ein Navi, das da irgendwie auf Ausländisch, nein, natürlich der Schweizer Deutsch und deutlich, rechts abbiegen, damit nochmal, sonst will er dann zeigen, wo der Bart in der Most steht. Nein, das fehlt sich noch. Ein Navi, das da irgendwie noch schwäbelt. Oder der haben wir schon sonst genug in Zürich, dieser Deutschen, gell? Also findet jetzt da die eine Partei. Das ist übrigens, ich habe es sonst nicht so mit den Basler. Ja, als IB-Fan, oder? Schon wieder gesehen, bekommen wir immer auf eine Ranze. Und ich habe es sonst nicht so mit den Basler, aber den habe ich jetzt noch glatt gefunden, da von letztem. Die SVP hat mit der Rickli neben dem Bock jetzt auch ein Zickli. Was man aber noch nicht weiss, welches ist die Blädergeiss. Nein, aber nein, sie findet ja, sie findet, wir haben zu viele Deutsche. Und da ihr Kollege findet ja, wir haben zu viele Deutsche, da der Professor, also jetzt nicht Professor. Nein, das geht ja aber schnell, oder? Du bist Professor und dann nächsten Morgen bist du emeritiert. Nein, das kann dann manchmal schnell gehen. Der Schauenlöw, der hätte ja mir können anrufen. Nein, wäre ihm dort, das ist ein Kalb, oder? Wäre ihm dort die Knochen abstauben. Das ist ja schliesslich meine Kernkompetenz, oder? Nein, Schauenlöw. Auf jeden Fall, der, die zwei finden ja, wir haben zu viele Deutsche in Zürich und seit die es finden, finde ich es schon bald gar nicht mehr. Nein, aber gut, ich bräuchte jetzt persönlich nicht das Navi, wo man die ganze Zeit sagt, links, rechts, geradeaus, Marsch! Aber ja, gar kein Auto. Nein, aber sagen wir einen Grünen, oder? Jetzt so einen Bastien Giraud, oder? Ja, der braucht natürlich den, ein Navi, das ihm die ganze Zeit sagt, links überholen, nein, links raus, nein, noch viel linkser! Aber es müsste natürlich dann differenzieren, oder? Links überholen, aber nicht mit so einem huren Offroader, sondern mit einem CO2-neutralen Fahrzeug. Und hast die Klimakompensation schon gezahlt? Hey, jedem sein Navi, oder? Gibst Gas, Mann! Was in Error? Die 50er-Beschränkung geht dich an Arsch vorbei, Mann! Gibst Gas oder was? Nein, ich meine, mit Sozialarbeiterinnen Jargon musst du so ihm nicht kommen. Oder meinst du ein Navi, das ihm sagt, ich denke, auch du bist ein wertvoller Mensch, aber weißt du, dass da draussen sind auch alles ganz, ganz wertvolle Menschen und ich würde es irgendwie nicht gut finden, wenn du die überfahren würdest. Aber er versteht doch die Sprache nicht, oder? Nein, der Junge bräuchte ein Navi, das einfach alle 20 Meter nur sagt, gefällt mir, I like, smiley, smiley, smiley. Und dann statt Obacht da vorne, scharfe Linkskurven und 30er-Beschränkung, sagt es dann nur noch die reden so, gell? Die sind Sümsler Gülg oder der andere versteht's. Ganz liebe Grüße, oder? Das ist einfach alles abgekürzt. Du. Nein, ich meine, wir Giele haben uns doch auch noch Mühe gegeben, weißt du, früher, Liebesbriefe, gell? Aber noch wirklich gut, ihr habt sie nie bekommen, aber wir haben uns Mühe gegeben. Nein, wir haben sie einfach nicht abgeschickt, aber du, wir sind wirklich her, weißt, violette Tinte auf rosarotes Papier und 17 Mal frisch angefangen. Und wir haben uns Mühe gegeben, aber heute hätte ich gern, wenn es hochkommt. Wenn es hochkommt, noch ein SMS. Time is money! Dann bin ich da vorletzt. Bin doch an diesem Swiss Music Award, weisst du, roter Teppich, Güppli geschmäust da. Ja, was hast du nicht davon, wenn du alle Woche im Migros-Blättchen den Gring rausstreckst, oder? Ja, du wirst am Schluss noch selber Celebrity. Gut, jetzt vielleicht noch nicht der Servala-Promi, aber vielleicht fang Chipolata. Fall von auf dem roten Teppich, gell, bestellt und nicht abgeholt, dann bekommt mir der Stress, oder? Weißt du, der Rapper? Ex-Winiger, oder? Nein, ist ein Flotte. Und Anna Luna, was dem seine Raps ging, seine Musik, gell, ich sofort dachte, das muss ich sofort heimmelden, heimgesümselt. Also es geht auch ein Kerli, bis ich das tippet habe, gesagt, du glaubst nicht, mir eine Tochter geschrieben, du glaubst nicht, wenn ich mir die Hand geschüttelt habe, am Stress. Tack, ist zurückgekommen, Omg. Omg, oder? Ja, du, junge Kollegen müssen fragen, was echt das? Oh mein Gott! Nein, so reden die, oder? Ja, und dann, jedem sein Navi, jetzt ein reicher Amerikaner, sagen wir, wirklich ein unanständig reich. Nein, nicht der Vasella, der ist jetzt erst ausgewandert. Aber ein unanständig reicher Ami, der in die Schweiz kommt, oder? Der braucht doch ein Navi, das im Grunde genommen ja, einfach nur der allerschnellste Weg vom Flughafen bis zur Bank Wegelin angeht und wieder zurück am Flughafen. Bye, bye! Dann dieser da. Der Löli-Kapitän, letzten Frühling. Das kauft an der Costa Concordia, oder? Schettino. Jetzt hat er ja Hausarrest. Jetzt hat er Hausarrest, hat er gesagt, ich bin und bleibe Kapitän. Ja, mir vorgestellt, wenn er so ein bisschen in der Badwanne, vielleicht mit den Enteli oder Schiffli. Nein, aber das Kalb wäre natürlich auch froh gewesen, letzten Frühling. Er hat ein Navi gehabt, das seine Sprache redet, oder? Attenzione, ma che cazzo stai facendo? Attenzione, a stronzo! Gut, wenn du nicht mehr an Bord bist, nützt dir natürlich das schönste Navi nicht mehr. Nein, wegen der Deutschen ist... Ja, an sich nichts gegen die Deutschen, es ist einfach, oder... Ich habe ja Hobbysportverletzungen. Und dann, ja, kommst du nach jedem zweiten Training mit irgend so einem Bang abeinander, kommst du irgendwie ins Triemli-Spital. Dort hier in Zürich im Notfall im Triemli, hast du einfach die Welle, entweder wirst du nicht behandelt oder von einem Deutschen. Nein, dann nimmst du lieber den Deutschen, oder? Und, nein, da vorletzt, das hat mich doch ein bisschen mögen. Da ist es wirklich weh da wie ein Saumor. Ist ja, im höheren Alter meint noch lernen Snowboarden, gell? Ich bin ja kein Frischling mehr. Es sieht so einfach aus, weißt du, ich dachte, das kann ich auch. Das war nicht der Fall. Nein, dann kommst du zu der MRI-Röhre raus, weißt du, das Knie wirklich geschwollen, wie ein Sau, hat wirklich weh da, Kreuzbang, Innenbang abeinander, da kommst du zu der MRI-Röhre raus, der andere. Ach, wissen Sie, Herr Friedle. Friedle, oder? Ach, wissen Sie, Herr Friedle, beim jungen Menschen wird man das jetzt operieren, aber bei Ihnen lohnt sich das nicht mehr. Das Sauhung, du. Gut, ja, du denkst, wahrscheinlich hätte er wollen sagen, wenn Sie privat versichert, wenn wir das jetzt operieren, aber beim Allgemeinversicherten lohnt sich das für uns nicht. Hat mich gleich ein bisschen mögen, muss ich sagen. Und Miguel meint es ja gut, aber der Hausali meint es gut, sagt vorletzt zur Nachbarin, sagt er, weisst du, der Vati ist gar nicht alt, er sieht nur so aus. Nein, ja, nichts gegen die Deutschen, sie können einfach gescheit reden können sie, die sicher, gell, gescheit reden können sie. Ich da vorletzt, gell, musst du ja, hast du davon, Hausmann der Nation, selber die Schuld, an die Podiumsgespräche oder Gleichstellungsdiskussionen, Zeug, Einstiegsclub. Bin ich vorletzt bei dieser neuen Zürich Zeitung, so einem Podiumsgespräch, zusammen die Vorhänge, Kronleuchter, gell, noble Sache, links von mir der Professor, Dr. Ament von der Uni Bremen, rechts Frau Prof. Der Finken von der Uni München. Nein, hei di da gscheit parliert, weisst, über die Dichotomie des Geschlechterdiskurses. Und gäng wie mehr Fremdwörter gebraucht und vergleichen mit der griechischen Mythologie angestellt und Zeug und ich in meinem Fauteuil innen gäng wie kleiner geworden. Hey, du glaubst es nicht, ich habe nichts mehr gesagt. Gescheit reden können sie die sich dann nach einer halben Stunde mache ich irgendwie sie. Also, Entschuldigung, Herr Professor, Frau Dings, Frau Professorin, es ist darum, bei uns in der Schweiz läuft der Geschlechterdiskurs darum auf einem tieferen Niveau ab. Jetzt der Ueli Maurer hat ja gesagt, Bundesrat Maurer hat gesagt, warum das jetzt zu kleinen Kindern einfach die Mutter muss schauen, gell? Ich meine, Krippe und Horten, so ist sowieso vom Teufel, das ist klar, oder? Aber nein, der Vater einfach auch nicht, hat er gesagt, der Ueli Maurer, die Mutter schaut zu den kleinen Kindern, weil das ist einfach so in der Biologie. Ja, ich dachte, vielleicht ist mit meiner Biologie etwas nicht ganz... Zum Kalb schaut ja auch die Kuh und nicht der Muni. Ja, dann habe ich gewusst, wer das Kalb ist, gell?